Guten Tag zusammen und herzlich willkommen bei Dankecast Deutsch. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Ich bin Henry und heute sind wir wieder zu zweit im Studio. Hallo, ich bin Emilia und ich freue mich riesig, wieder hier zu sein. Heute haben wir ein ganz alltägliches Thema mitgebracht. Etwas, womit wir uns alle jeden Tag beschäftigen müssen. Genau, heute reden wir darüber, wie wir entscheiden, was wir kochen. Das klingt vielleicht einfach, aber wenn man darüber nachdenkt, steckt da wirklich viel dahinter. Und ihr, liebe Zuschauer, schreibt uns in die Kommentare, wie entscheidet ihr, was ihr heute kocht? Ich finde das wirklich eine spannende Frage. Also bei mir zum Beispiel fängt der Entscheidungsprozess meistens schon morgens an. Ich stehe auf, gehe in die Küche, mache den Kühlschrank auf und schaue erstmal, was überhaupt noch da ist. Das kenne ich. Der Kühlschrank ist die erste Inspiration, oder? Ich mache das genauso. Manchmal sehe ich ein paar Eier, etwas Käse, vielleicht noch eine halbe Paprika und dann denke ich, okay, heute gibt es Rührei mit Gemüse. Ja, genau so. Und das ist eigentlich mein liebster Ansatz. Ich nenne das Kühlschrankkochen. Man nimmt einfach das, was noch da ist und macht daraus etwas Leckeres. Es ist wie ein kleines Kreativspiel. Das finde ich super. Aber ich muss ehrlich sagen, manchmal steht man vor dem Kühlschrank und denkt einfach gar nichts. Alles sieht irgendwie langweilig aus. Kennt ihr das, liebe Zuschauer? Ihr öffnet den Kühlschrank, schaut rein, macht ihn wieder zu und öffnet ihn kurz danach nochmal, als ob sich zwischenzeitlich etwas verändert hätte? Ha, das ist so wahr, Henry. Ich glaube, das macht jeder. Man hofft, dass plötzlich etwas Magisches darin erscheint. Aber natürlich passiert das nicht. Dann muss man kreativer werden. Und dann? Was machst du, wenn der Kühlschrank keine Ideen liefert? Also mein zweiter Schritt ist, ich überlege, worauf ich Lust habe. Habe ich Hunger auf etwas Warmes, Schweres, wie eine Suppe oder ein Auflauf? Oder möchte ich lieber etwas Leichtes, zum Beispiel einen Salat? Das hängt auch sehr von der Stimmung ab. Ja, die Stimmung spielt eine riesige Rolle. An kalten, grauen Tagen will ich immer etwas Warmes und Herzhaftes. Dann denke ich sofort an Suppe, Eintopf oder Nudeln mit einer richtig dichten Soße. Und im Sommer, wenn es heiß ist, mag ich eigentlich gar nicht so lange am Herd stehen. Dann liebe ich frische Salate, Wraps oder einfach ein belegtes Brot mit gutem Belag. Das stimmt. Das Wetter beeinflusst die Entscheidung wirklich sehr. Habt ihr das auch so, liebe Zuschauer? Esst ihr im Sommer anders als im Winter? Schreibt es uns unten in die Kommentare. Wir sind wirklich neugierig. Ein anderer Faktor, der bei mir immer eine Rolle spielt, ist die Zeit. Wenn ich viel zu tun habe und nur wenig Zeit habe, dann brauche ich ein schnelles Rezept. In solchen Momenten greife ich zu Klassikern, Nudeln, Reis mit Gemüse oder eine schnelle Pfanne. Pfannengerichte retten mich auch sehr oft. Man wirft einfach alles rein, was man hat, würzt es gut und in 20 Minuten ist das Essen fertig. Ich liebe das. Genau, aber wenn ich Zeit habe, zum Beispiel am Wochenende, dann koche ich gerne etwas Aufwendigeres. Dann suche ich ein neues Rezept, kaufe die richtigen Zutaten ein und nehme mir wirklich Zeit dabei. Das Wochenende ist für mich auch Kochzeit. Unter der Woche ist alles so schnell und hektisch, aber samstags oder sonntags, da mache ich mir manchmal wirklich einen ganzen Nachmittag frei und koche etwas Besonderes. Was kochst du dann besonders gerne, Henry? Gute Frage. Ich liebe es, Schmorgerichte zu machen, also Fleisch oder Gemüse, das lange im Ofen oder im Topf schmort. Das dauert zwar lange, aber der Geschmack ist einfach unvergleichlich. Man füllt den Topf, stellt ihn auf den Herd oder in den Ofen und dann kann man einfach warten und das Haus riecht wunderbar. Das klingt herrlich. Bei mir ist es am Wochenende oft Backen. Ich backe sehr gerne Brot oder Kuchen. Das entspannt mich total. Es ist so ein schönes Ritual. Mehl abwiegen, Teig kneten, alles langsam entstehen sehen. Backen ist aber auch eine Wissenschaft. Da kann man nicht so einfach improvisieren wie beim Kochen, oder? Das stimmt. Beim Backen muss man sich schon an die Mengenangaben halten. Aber beim normalen Kochen bin ich sehr frei. Ich schaue selten genau auf Gramm oder Milliliter. Ich koche eher nach Gefühl. Ich auch. Mit der Zeit entwickelt man so ein Gespür dafür. Man riecht, schmeckt, schaut und weiß instinktiv, was noch fehlt. Vielleicht noch etwas Salz? Noch ein Spritzer Zitrone? Noch etwas Pfeffer? Genau so. Und das ist auch etwas, das man üben muss. Am Anfang schaut man noch sehr oft ins Kochbuch oder sucht ein Video online, aber irgendwann wird man sicherer und freier. Sprecht ihr manchmal auch mit eurer Familie oder euren Mitbewohnern, bevor ihr entscheidet, was es gibt? Das finde ich auch sehr wichtig. Oh ja, auf jeden Fall. Bei mir zu Hause fragen wir uns abends oft, was wollen wir morgen essen? So kann man sich schon am Abend vorbereiten, Zutaten rauslegen
oder einfrieren lassen. Wir machen das auch manchmal, besonders wenn wir Gäste haben. Dann planen wir das Essen schon Tage vorher. Was mögen die Gäste? Gibt es Allergien? Isst jemand kein Fleisch? Das sind alles Dinge, die man bedenken muss. Das ist wirklich wichtig. Ich habe eine gute Freundin, die kein Gluten verträgt. Wenn sie zu Besuch kommt, denke ich von Anfang an anders. Ich suche Rezepte ohne Mehl oder mit Alternativen wie Reismehl oder Mandelmehl. Das ist eine schöne Geste, wenn man auf die Bedürfnisse der anderen Rücksicht nimmt. Essen ist ja auch Fürsorge, oder? Man kocht für jemanden. Das ist ein Ausdruck von Liebe und Aufmerksamkeit. Wunderschön gesagt, Henry. Essen verbindet wirklich und ich glaube, deshalb macht Kochen für andere so viel Freude. Man sieht, wie jemand etwas isst, das man selbst gemacht hat, und er lächelt. Das ist ein tolles Gefühl. Absolut. Und jetzt mal ehrlich, habt ihr einen bestimmten Tag in der Woche, an dem ihr besonders gerne kocht? Oder einen Tag, an dem ihr lieber bestellt oder einfach etwas Fertiggemachtes nehmt? Schreibt es uns. Bei mir ist der Montag oft ein einfacher Tag. Nach dem Wochenende bin ich manchmal etwas müde und mache dann etwas ganz Simples. Aber der Samstag, das ist mein Kochtag schlechthin. Ich verstehe das total. Der Montag ist schwer. Da möchte man am liebsten schnell essen und dann entspannen. Kein kompliziertes Rezept, keine langen Vorbereitungen. Genau. Und ich glaube, das ist auch vollkommen in Ordnung. Man muss nicht jeden Tag ein 5-Gänge-Menü kochen. Manchmal ist ein gutes Brot mit Suppe aus der Tüte auch eine völlig legitime Entscheidung. Hahaha, ja, ich sage immer, das Wichtigste ist, dass man sich wohlfühlt beim Essen. Ob das selbst gekocht, bestellt oder aufgewärmt ist, Hauptsache man genießt es. Das sehe ich genauso. Aber ich muss noch etwas erwähnen. Ich lasse mich auch sehr oft von Rezeptvideos oder Kochseiten inspirieren. Ich scrolle manchmal abends durch Instagram oder YouTube und sehe ein schönes Gericht und dann denke ich, das will ich morgen machen. Oh, das ist eine echte Falle. Ich mache das auch. Man schaut kurz rein und auf einmal ist eine Stunde vergangen und man hat 20 neue Rezepte gespeichert. Haha, genau, aber es ist auch eine tolle Quelle. Man entdeckt so viele neue Gerichte aus aller Welt. Neulich habe ich ein koreanisches Rezept gefunden, Bibimbap heißt das, und habe es ausprobiert. Es war fantastisch. Oh ja, ich liebe es, Gerichte aus anderen Kulturen zu kochen. Manchmal kaufe ich mir auch ein Kochbuch aus einem bestimmten Land, zum Beispiel ein japanisches oder ein indisches, und arbeite mich langsam durch. Das ist so eine schöne Art, andere Kulturen kennenzulernen. Essen ist wirklich Kultur. Jedes Gericht erzählt eine Geschichte, woher es kommt, wie es entstanden ist, was es bedeutet. Das stimmt. Und damit möchte ich euch auch fragen, was ist euer Lieblingsgericht aus einem anderen Land? Etwas, das ihr gerne selbst kocht? Schreibt es in die Kommentare. Wir freuen uns immer sehr, von euch zu hören. Eine letzte Sache, die ich bei meiner Entscheidung berücksichtige, das Budget. Manchmal hat man einfach nicht so viel Geld für teure Zutaten. Dann muss man kreativ sein und mit einfachen, günstigen Dingen kochen. Das ist wirklich wichtig und sehr realistisch. Kochen muss nicht teuer sein. Hülsenfrüchte wie Linsen, Bohnen und Kichererbsen sind zum Beispiel sehr günstig, nahrhaft und man kann so viele verschiedene Gerichte damit machen. Genau, Linseneintopf ist eines meiner Lieblingsgerichte und kostet fast nichts. Mit etwas Knoblauch, Paprikapulver, Tomaten und ein paar Gewürzen wird das eine wirklich leckere Mahlzeit. Und Eier. Eier sind auch günstig und unglaublich vielseitig. Omelette, Rührei, Spiegeleier, pochierte Eier, Eiersalat. Man kann so viel damit machen. Absolut, ich glaube, die besten Köche sind oft diejenigen, die aus wenig viel machen können. Das ist eine echte Kunst. Sehr gut gesagt. Also, liebe Zuschauer, zusammenfassend, wie entscheiden wir, was wir kochen? Wir schauen, was im Kühlschrank ist. Wir überlegen, worauf wir Lust haben. Wir denken an die Zeit, die wir haben. Wir berücksichtigen das Wetter, die Stimmung und das Budget. Und manchmal lassen wir uns einfach von Rezeptvideos oder Kochbüchern inspirieren. Und das Wichtigste, wir kochen mit Freude. Denn wenn man mit Freude kocht, schmeckt das Essen einfach besser. Das ist meine feste Überzeugung. Das unterschreibe ich sofort. Danke, Emilia, für dieses schöne Gespräch heute. Und danke an euch alle da draußen, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Ja, vielen Dank. Wenn euch die heutige Folge gefallen hat, dann lasst uns einen Daumen hoch da, das hilft uns wirklich sehr. Und abonniert den Kanal Dankecast Deutsch, wenn ihr das noch nicht gemacht habt. Und schreibt eure Antworten in die Kommentare. Wie entscheidet ihr, was ihr kocht? Kocht ihr nach Plan oder spontan? Wir lesen wirklich alles und freuen uns über jeden Kommentar. Auf Wiedersehen und bis zur nächsten Folge bei Dankecast Deutsch. Tschüss zusammen. Tschüss und bis bald. Guten Tag noch.